Hi Andy, ja, hast ja noch mal Glück gehabt, hier ist ja nur die Frau weggelaufen und der Hund, Emma, was na wirklich schlimm ist, dass der Hund weggelaufen ist. Gut, dass der alte Drache weg ist. Ja, ich wünsche dir alles Gute für nächstes Jahr, Full Boogie H5, von mir Martin Samarroger und Feier schön mit Whisky Sour.